Hey Leute, ich bin total verzweifelt. Jetzt ist endlich Sommer und ich bin total blass. Wie soll ich mich denn da bei den Beach Boys richtig zeigen? Die denken ja, ich bin frisch geweißelt für den Sommer. Vielleicht gibt es ja aber ein paar gute Farben, die mich gar nicht so blass wirken lassen. Vielleicht bin ich ja eigentlich gar nicht so blass. Vielleicht liegt das ja nur an der Farbe, die ich trage. Vielleicht frage ich das mal Frau S.A.W.